Der Frühling ist die schönste Zeit. Was kann wohl schöner sein? Da grünt und blüht es weit und breit im goldenen Sonnenschein. Im Grenzlager ein totes Kind. Wie törig könnt ihr sein? Das Feuer brennt, die Menschen schreien im Frühlingssonnenschein. Europa macht die Grenzen dicht. Die Rechten stimmen ein. So ist das dort, in Moria. Die Kinder sind allein. Nun jauchzet alles weit und breit. Da stimmen froh wir ein. Der Frühling ist die schönste Zeit. Was kann wohl schöner sein? Untertitelung des ZDF für funk, 2017